Wovor wir Angst haben. Eine total unvollständige Sammlung. Vor der Finanzkrise und der Bankenkrise. Dem Euro. Griechenland. Überhaupt vor Europa. Vor dem Klimawandel. Dem Ökofaschismus. Überschwemmung. Wassermangel. Vor Überfluss. Vor Knappheit. Vor Terroristen. Fundamentalisten. Idealisten. Kommunisten. Kapitalisten. Dem Antichristen. Christen. Moslems. Juden. Hindus. Sekten. Insekten. Langeweile. Amerikanern. Chinesen. Indern. Pakistanis. Polen. Negern. Überhaupt Ausländer. Nachbarn. Männern mit Bart. Frauen mit Bart. Der Wissenschaft. Verblödung. Vor Gutmenschen. Vor bösen Menschen. Unmenschen. Übermenschen. Untermenschen. Überhaupt vor Menschen. Vor Bakterien und Viren. Vor der Zerstörung der Umwelt. Vor Staus. Vor der Kernkraft. Davor, dass der Strom ausfällt. Windräder. Monokultur. Vielfalt. Davor, dass zu viele Ausländer kommen. Davor, dass zu wenige Ausländer kommen. Vor dem Passivrauchen. Vor Salz. Zucker. Dem Essen. Diäten. Davor, auf die Straße zu gehen. Davor, daheim zu bleiben. Vor Ehek. Schweinegrippe. Vogelgrippe. Überhauptgrippe. Vor Antibiotikaresistenz. Wirbelstürmen. Überschwemmung. Anarchie. Der Regierung. Der Verwaltung. Korruption. Drogen. Alkoholverbot. Dem Autofahren. Einem Tempolimit. Ressourcenknappheit. Überangebot. Deflation. Inflation. Börsencrash. Blasenbildung. Vor den Politikern. Den Konzernen. Den Investmentfirmen. Vor Armut. Demütigung. Dem Teufel. Gott. Kindern. Dem Erwachsenwerden. Dem Alter. Vergiften. Medikamenten. Peinlichkeit. Kleinigkeit. Heimlichkeit. Enge Räume. Weite Plätze. Zu fett werden. Anorexie. Alzheimer. Nicht vergessen können. Liebe. Einsamkeit. Vor dem Chef. Den Kollegen. Vor Mobbing. Teilnahmslosigkeit. Vor Isolation. Vor Sattheit. Vor dem Hunger. Dekadenz. Askese. Vor dem Internet. Darf er kein Netz zu haben. Arbeitslosigkeit. Stress. Burnout. Langeweile. Der Zukunft. Der Vergangenheit. Kinderlosigkeit. Überbevölkerung. Jugendgewalt. Staatsgewalt. Überhaupt Gewalt. Katastrophen. Ereignislosigkeit. Organhandel. Herzlosigkeit. Herzinfarkt. Herzschmerz. Überkomplexität. Unterkomplexität. Überhauptkomplexität. Explosionen. Implosionen. Overdressed zu sein. Underdressed zu sein. Sex. Sex. Enthaltsamkeit. Frauen. Männer. Kinder. Hunde. Rentner. Wespen. Dem Bienensterben. Vor Depression. Vor Antidepressiva. Vor feindlichen Übernahmen. Firmenschließungen. Firmenfusion. Ladenhütern. Revolution. Konformität. Veränderung. Davor, dass es immer so weiter geht. Davor, dass alles anders wird. Dem Ausgeschlossensein. Dem Eingeschlossensein. Dem Unentschlossensein. Vor dem Zweifel. Dem Wissen. Und dem Glauben. Vor dem Tod. Und dem Leben. Und selbstverständlich vor dem Weltuntergang. Oder vielleicht noch mehr davor, dass sie wieder mal nicht untergeht. Die Schweinekugel. Die Schweinekugel.